Emanuel Geibel, die weiße Schlange. Auf der Burg in reich geschmückter Halle, schweigsam brütend, sitzt der greise Stojan, sitzt beim vollen Silberkrug und trinkt nicht, starrt empor zum Balkenwerk der Decke, das von güldenen Drachenköpfen funkelt. Hell ins Fenster lacht die Spätherbstsonne, doch nicht mit ihr lacht die Seele Stojans. Denn sie denkt Gedanken vorger Tage, denkt und sinnt und weiß nicht, froh zu werden. Tritt zu ihm herein vom See der Fischer, neigt sich dreimal tief und spricht die Worte: Grüß dich Gott, Herr Stojan, mein Gebieter. Heute Nacht im See die Netze warf ich, doch nicht Aale fing ich drin, noch Karpfen, noch die Brut des blaugefloßten Hechtes, fing statt ihrer eine weiße Schlange, weiß am Kopf und Rücken, rot am Bauche. Wer von solcher weißen Schlange isset, der vernimmt es, was die Tiere sprechen, auf dem Feld das Wild, im Laub die Vögel, auch der Wipfelrede mag er deuten, wenn sie flüstern mit den grünen Zungen, und des Bachs Geschwätz, der Winde sausen. Gibst du 30 Goldstück mir, Herr Stojan, will ich dir die weiße Schlange lassen. 30 Goldstück gibt der Greis dem Fischer, schickt ihn heim und ruft den Koch zur Stelle, dass er ihm die Schlange zubereite. Spricht dann zu sich selbst und pfeift dazwischen: Mag hinfort mich die Woiwodschaft meiden, die mir nicht zum Schmause kommt um Ostern, noch zum Zechgelag am Neujahrsabend. Fortan lach ich ihres Außenbleibens. Reden werd ich mit den Tieren draußen, dass sie die Gedanken mir verscheuchen und die Träume, die ich träum, im Wachen. Als die Mittagsstunde nun geschlagen, bringt der Koch die Schlange wohlbereitet, grün umkränzt auf goldgediegener Schüssel. Munter setzt Herr Stojan sich zur Tafel, legt sich vor und isst mit Wohlbehagen, isst und trinkt vom roten Wein dazwischen, bis die Schüssel auf den Grund geleert ist. Drauf vom Sessel springt er auf die Füße, schnallt sich um den Säbel mit Smaragden, heißt den Knecht sein türkisch Rotross satteln, schwingt sich auf und reitet aus dem Hofe. Bald im dichten Walde trabt Herr Stojan, wo der Weg zum schwarzen See hinabführt. Laublos schon am Wege stehen die Bäume. In den Wipfeln hört er da ein Schallen, das von Ast zu Aste weiterflüstert, bang und traurig wie von Menschenstimmen, die ein dräuend Unheil sich verkünden. Doch er achtet's kaum und reitet weiter. Als er nun den schwarzen See erreicht hat, flattern übers Wasser her zwei Raben, alte Vögel beide, breit geflügelt, ruhen dann krächzend aus auf einer Fichte. Wohl vernimmt Herr Stojan, was sie krächzen, hält sein Rotross an und lauscht zur Kurzweil. Spricht der erste Rabe da zum zweiten: Bruder, sprich, woher hast du den Goldreif, den ich gestern sah in deinem Schnabel, fein und blank mit 7 roten Steinen? Wo nur hast du den gefunden, sag mir's. Ihm erwidert drauf der andere Vogel: Märlein will ich dir erzählen, Bruder, von dem Goldreif wunderliche Märlein. Sind nun 27 Jahr und länger, dass ein Mägdlein hier im Walde wohnte, weiß und rot, mit langen schwarzen Zöpfen. Trug sie nur ein Hemd von grobem Linnen, nur Sandalen an den weißen Füßen, trug sie doch ein Antlitz wie die Blumen. Heller schien die Sonne, wenn sie lachte, wenn sie sang, so stand das Bächlein stille, grüner ward der Rasen, drauf sie tanzte. Sieh, da kam des Wegs ein Herr geritten, Reiherfedern an der Zobelmütze, Gold sein Zaum, sein Säbel mit Smaragden. Einmal kam er erst, dann kam er vielmals,
sprach ihr zu und schwur ihr 100 Schwüre. Steckt ihr an den Finger einen Goldreif, fein und blank, mit 7 roten Steinen, dass sie seinen Schwüren glauben möchte. Und sie glaubt und ließ sich von ihm küssen. Lieblich deucht es ihr den langen Sommer. Aber als im Herbst die Vögel zogen, fern hinzogen und nicht wiederkamen, kam auch er nicht wieder, gleich den Vögeln. Wo er blieb, das mag die Sonne wissen. Doch jedweden Abend kam das Mägdlein, saß am See und weinte heiße Tränen, weint hernieder auf den Schnee im Winter und im Frühjahr auf die blauen Veilchen. Aber in der Nacht der Frühlingsgleiche schrie sie laut empor vor großer Trübsal, sprang hinunter dann ins schwarze Wasser. Keiner hat sie wieder je gesehen. Nur den Goldreif warf der See ans Ufer. So zum einen Raben spricht der andere. Doch Herrn Stojan dünkt es üble Kurzweil. Dröhnend schlägt das Herz ihm wie ein Hammer. Seinem Rotross schlägt er ein die Sporen, dass es stöhnt und jählings drauf dahinschießt, kreuz und quer von keinem Pfad geleitet. Aber endlich keuchend hält er stille, hält an einer Hütt und will nicht weiter. Tief im finstern Walde liegt die Hütte, hat nicht Fenster mehr, noch Tür und Angel. Hohes Unkraut wuchert auf der Schwelle. Sitzen auf dem Dach 2 wilde Tauben, blau und weiß, ein Männlein und ein Weibchen, gurren laut und wohl vernimmt's Herr Stojan. Fragt die wilde Taube da den Tauber: Männlein, sprich, was ist's mit dieser Hütte, dass darinnen keine Menschen hausen, wie in allen Hütten sonst im Forste? Warum steht sie gar so öde? Sag mir's. Ihr erwidert drauf der wilde Tauber: Märlein sollst du hören, du mein Weibchen. Nicht zu jeder Zeit war's hier so einsam. Wohnte vormals in der Hütt ein Köhler, alt von Jahren, schwarz mit weißem Barte. Wohnt ihm mit ihm drin ein junger Knabe, sah nicht aus, wie Köhlerbuben aussehen. Hieß er so, doch war er's nicht in Wahrheit. Denn am See einst fand das Kind der Alte morgens nach der Nacht der Frühlingsgleiche, nahm's und pflegt es groß an Sohnes Stelle. Stark und schön erwuchs der Knab im Walde, goldene Locken sproßten ihm am Haupte, schwarze Brauen über schwarzen Augen. Doch am Meiler mocht er nimmer stehen, noch die Kohlen schüren mit dem Schürbaum, schnitzte lieber Bogen sich und Pfeile, scharfe Pfeile, die das Wild erlegen, oder zog sich Falken auf zur Beize. Täglich ging er dann hinaus zu jagen, kehrte heim zu Nacht mit reicher Beute, und der Köhler freute sich des Mahles. Aber einst, am Tag der Sonnenwende, 7 Jahre sind es nun und länger, ging auch er zu Wald und kam nicht wieder, kam auch nicht am andern Tag noch später, dass der Alte drob zu Tod sich härmte. Wo er blieb, das mag die Sonne wissen. So zur wilden Taube spricht der Tauber, doch Herr Stojan hört es mit Entsetzen, kalter Angstschweiß perlt ihm von der Stirne, und zu Eis gefriert sein Herz im Leibe. Plötzlich wirft er dann herum sein Rotross, jagt nach Hause fort durch Dorn und Dickicht, jagt in Hast, als ob der Tod ihn hetze. Scharf ins Antlitz schlagen ihm die Äste, zornig pfeift der Wind aus Hagelwolken, doch er merkt es kaum und fleucht von dannen. Als er nun das Tor der Burg erreicht hat, sporenklirrend eilt er in die Halle, heißt im Steinkamin ein Feuer zünden, hoch aus Fichtenholz ein großes Feuer, dass er sich sein frierend Herz erwärme, wirft sich lechzend dann in seinen Sessel. Bald im Steinkamine brennt das Feuer. Brütend ins Geloder starrt Herr Stojan, aber wie er starrt, da saust es drinnen, saust und prasselt um die harz'gen Scheite, sieh, und plötzlich reckt sich hoch die Flamme,
blitzt ihn an und spricht mit roten Zungen: Märlein künden will ich dir, Herr Stojan, dunkle Märlein von vergangenen Tagen. War ich einst ein Fichtenbaum im Walde, streckte tief ins Erdreich meine Wurzeln, meinen Wipfel in des Himmels Bläue. Wohl gedenk ich noch der alten Zeiten, doch zumeist des Tags der Sonnenwende, 7 Jahre sind es nun und länger. Saß ein Knabe da in meinem Schatten, goldenen Haars mit schwarzen Augenbrauen, trug auf seiner Faust den schönsten Falken, spielt und koste mit dem klugen Vogel. Zu der Stunde kamst auch du, Herr Stojan, kamst vom Weitwerk durch den Busch geritten, sahst den Falken an und er gefiel dir, dass du trutzig ihn vom Knaben heischtest. Aber dieser wollt ihn nimmer lassen, fasst ihn fest und lachte, da du drohtest, lachte, wie du selber pflegst zu lachen. Da ergrimmte dir die finstre Seele, zogst ein spitzes Messer aus dem Gürtel, stießest ihm ins Herz das spitze Messer, wandtest dich und flohst mit roten Händen. Kreischend hub der Falk sich in die Lüfte, doch im Moos verscheidend lag der Knabe. Langsam aus der Wunde troff sein Herzblut, troff in Strömen über meine Wurzeln, troff hinunter in die schwarze Erde. Sieh, da schauderte die schwarze Erde, zuckte wie im Krampf und schrie zur Sonne: Weh, von welchem Blut hab ich getrunken? Blut verströmt in unerhörtem Greuel, Kindesblut von Vaterhand vergossen. Also saust im Steinkamin die Flamme. Da vom Sessel fluchend springt Herr Stojan, reißt den krummen Säbel aus der Scheide, haut in blinder Wut damit ins Feuer, dass die Brände durch die Halle spritzen, taumelt dann und stürzt erschöpft zu Boden. Aber leise züngelt's aus den Bränden, schießt wie rote Schlänglein hin und wieder, leckt und glimmt empor am Wandgetäfel, klimmt empor ins Balkenwerk der Decke. Doch urplötzlich droben wächst die Lohe wie ein Riesenfächer, der sich aufschlägt, bricht zugleich durch Fenster, Pforte und Gitter, wirbelt aus dem Dach als Feuersäule, wirbelt hoch hinauf zum dunklen Himmel und in Flammen kracht die Burg zusammen. Liegt nun tief im Wald ein Trümmerhaufen, hochgetürmter Schutt, verkohlte Balken. Jagt kein Jäger dort und treibt kein Hirte, singt kein Vogel auch an jener Stätte, und kein Tau benetzt umher das Erdreich. Denn verflucht sind die geschwärzten Steine, drunter liegen die Gebeine Stojans, Stojans, der den eigenen Sohn erschlug.